In einem friedlichen Tal, dessen hügelige Landschaft sich wie ein tiefer Atemzug hebt und senkt und hinter dem majestätisch die Berge hoch zum Himmel streben, stand ein Haus, stattlich und schön, aber gleich einem unauslöschlichen Blutfleck im weißen Gewand barg dieses Haus ein schlimmes Erbe. Viele Jahre ist es her, da wurde das Tal von großer Not heimgesucht, aber wehe denen, die sich in der Not nicht auf Gott verlassen. Leichtsinnig wurde ein Pakt mit dem Teufel geschlossen und mit einem Kuss besiegelt. Doch wer einmal sich mit dem Bösen einlässt, den hält das Böse fortan fest im Griff.